Ja, dann heiße ich dich wieder, herzlich willkommen da draußen zu einer klein geführten Meditation zu mehr Wohlstand und Fülle in deinem Leben. Die folgenden Affirmationen sollen dir dabei helfen. Ja, nur das Beste in dein Leben zu ziehen und die Leichtigkeit und die Fülle des Lebens einzuladen. Und ja, wiederhole in deinem Geist die folgenden Sätze und lass sie zu deiner Realität werden. Schau, dass du einen gemütlichen Platz gefunden hast, wo du für die nächsten Minuten ungestört bist, um jetzt mehr Wohlstand und Fülle in dein Leben einzuladen. Das Universum führt mich von einer erfolgreichen Situation zur Nächsten. Ein ständiger Strom von Fülle fließt auf mich zu. Ich bin wohlhabend und glücklich. Ich bin dankbar für die Fülle in meinem Leben. Ich bin in Harmonie mit Geld. Ich bin in Harmonie mit Geld. Und ich gehe weise mit meinem Wohlstand um. Ich erfreue mich an meiner finanziellen Sicherheit. Und mein Wohlstand segnet auch anderer. Ich glaube an unbegrenzten Wohlstand in meinem Leben. Und ich weiß, dass mir die Fülle grenzenlos zusteht. Jeden Tag geht es mir finanziell besser und besser. Und ich bin dankbar für den Reichtum, der sich in meinem Leben zeigt. Ich weiß, dass ich in Fülle lebe. Und ich gehe mit dieser Fülle und dem Wohlstand in meinem Leben verantwortungsbewusst um. Die Fülle fließt leicht und mühelos in mein Leben. Ich bin kreativ und finde immer neue Wege, um Wohlstand und Fülle in meinem Leben zu vermehren. Mein Wohlstand trägt zum Wohlergehen meiner Mitmenschen bei. Ich akzeptiere den Fluss der Fülle in meinem Leben. Und ich lasse die Fülle in alle Bereiche meines Lebens frei fließen. Ich mache stets das Beste aus meinem Wohlstand. Denn wenn es mir gut geht, geht es auch den anderen gut. Ich bin bereit zu schenken und beschenkt zu werden. Denn mit meinem Erfolg wächst auch der Erfolg anderer Menschen. Ich verdiene die Fülle in meinem Leben und genieße sie. Und je mehr ich gebe, desto mehr empfange ich auch. Es ist stets genug für mich da. Und all meine Erfahrungen tragen zu Wachstum und Wohlstand bei. Ich weiß, dass mich Geld wichtige Lektionen in meinem Leben lehrt. Und jede Lektion ist wertvoll. Ich bin großzügig und teile meine Fülle mit anderen. Und ich erkenne, dass sich alles um mich herum in Reichtum und Überfluss verwandelt. Ich bin dankbar für den Wohlstand auf allen Ebenen. Ich sorge gut für die Menschen und Wesen um mich herum. Und ich bin bereit, meine Verpflichtungen einzugehen. Und genieße auch das daraus entstehende Gefühl der Freiheit. Ich atme den Wohlstand in jede Zelle meines Lebens. Und ich erlebe den Erfolg jeden Tag mehr und mehr. Mit Leichtigkeit und Spiel erreiche ich meine Ziele. Meine Freude zieht das Geld in mein Leben und mein Wohlstand. Trägt zum Wohlergehen der Menschen bei. Ich bin reich und glücklich. Und ich erlaube mir, noch viel mehr Gutes anzunehmen und weiterzugeben. Denn ich habe meinen unendlichen Vorrat an Fülle in jedem Aspekt meines Lebens. Ein kontinuierlicher Strom von Fülle fließt in mein Leben. Ich bin mir selbst und anderen gegenüber großzügig. Denn Wohlstand ist Freude und Wohlstand ist Fülle. Ich lasse diesen Reichtum in alle Bereiche meines Lebens fließen. Und ich gehe mit den Ressourcen verantwortungsbewusst um. Mit Leichtigkeit und Freude erreiche ich meine Ziele. Und ich freue mich, meine Fülle mit anderen teilen zu können. Das Universum lässt mich jetzt an seiner unendlichen Fülle teilhaben. Ich fühle mich gut. Ich fühle mich gut. Denn ich lebe in einem reichen und reichhaltigen Universum. Ich lebe in einem Universum der Fülle. Und ich genieße den Wohlstand in meinem Leben. Und indem ich tue, was ich liebe, strömt das Geld zu mir. Ich sehe jetzt die Chancen für den Wohlstand in meinem Leben und um mich herum. Je mehr ich habe, desto mehr kann ich anderen geben. Und ich verhelfe anderen zu Wohlstand. Denn ich lebe in Wohlstand und fülle. Ich habe immer alles, was ich benötige. Und ich lade andere ein, meinem Überfluss teilzuhaben. Durch mein Denken, durch mein Sprechen und mein Handeln, stelle ich jetzt die Weichen für den Wohlstand und die Fülle in meinem Leben. Und ich vertraue darauf, dass meine Fähigkeiten wachsen, Wohlstand und Fülle in meinem Leben zu erschaffen. Und ich erlaube mir, diese Fülle meines Lebens zu genießen. Denn ich bin die Quelle meines Wohlstandes und meines Reichtumes. Und ab jetzt kümmere ich mich um mein eigenes Wohl, sowie um das Wohl anderer. Und ich sende meinen Mitmenschen Gedanken des Wohlstandes. Ich sehe die Chancen in meinem Leben und realisiere, dass ich wachse. Und ich bin glücklich, dass ich mit meinem Wohlstand anderen Menschen helfen kann. Je mehr Fülle in meinem Leben ist, desto besser kann ich auch meinen Mitmenschen helfen. Ich schaffe jeden Tag auf mühelose Weise immer mehr von dem, was ich will und was mich glücklich macht. Denn ich bin unabhängig und frei. Die Fülle fließt in mein Leben. Und ich kann haben, was immer ich mir wünsche. Denn ich bin offen für Reichtum, Gesundheit und Glück. Mein Bewusstsein ist von Wohlstand und Reichtum erfüllt. Ich habe immer alles, was ich brauche und bin dankbar dafür. Ich entscheide mich jetzt für ein Leben in Fülle und Wohlstand. Ich entscheide mich jetzt für ein Leben in Fülle und Wohlstand. Und all die Sätze und Gedanken werden jetzt in meinem Leben manifestiert. Denn ich weiß, ich bin die Quelle für Freude, Glück und Wohlstand. Und in meinem Leben. Und in meinem Leben. Und in dem Leben aller Wesen. Und in meinem Leben. Danke. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020